Auf einer Hochzeit oder auf einem Geburtstag trinke ich gerne ein gutes Glas Wein. Ich weiss, nicht alle haben gerne Wein und nicht alle sollten Wein trinken. Aber der Wein steht doch immer für Genuss. Und so trinkt man gerne ein Glas Wein, stösst vielleicht an und wünscht sich etwas Gutes. Mir scheint es, als sei in diesen Wünschen immer etwas gespeichert von dem, dass wir wissen, nicht immer ist es schön, nicht immer ist es gut. Darum wünschen wir uns ja auch Prost oder zum Wohl. Ich habe mal so ein bisschen geschaut, wie in den verschiedenen Ländern die Trinksprüche heissen. In den Niederlanden sagt man «ob je Gesundheit, auf deine Gesundheit». In Polen heisst es «stolat», auf 100 Jahre. Auf Ukrainisch heisst es «nazdorva». Und auf Hebräisch «lchaym», «auf zu leben», heisst das übersetzt. Ich muss sagen, dieser Trinkspruch gefällt mir fast am besten. «Auf zu leben». Wenn ich das sage «jitze», dann ist mir klar, ich bin im Moment in der Stimmung, in der ich ganz gerne mit dir anstossen würde. Und vielleicht bist du ja auch in der guten Stimmung, hast du gerade einen guten Besuch gehabt oder ein gutes Lied auf Musik24 gelassen. Aber selbstverständlich kenne ich auch Tage, in denen ich gar nicht anstossen mag, in denen ich überhaupt keine Lust habe. Und dann ist so ein Trinkspruch, wenn man dann doch irgendwie ein Mues anstossen muss, mehr hoffendes Bekenntnis als Erfahrung. Es gibt eine Geschichte, wo Jesus auf einer Hochzeit Wasser in Wein verwandelt. So etwas Sinnloses könnte man zuerst denken. Aber für mich ist es ein Bild von Hoffnung. Hoffnung darauf, dass das, was wir tagtäglich in unserem Leben müssen schlucken, müssen trinken, auch wenn es manchmal nur ein trübes Wasser ist, oder etwas, was noch gar nicht so schön rot funkelt im Glas, dass sich das doch einig kann in Wein verwandeln. In Wein, wo erdig, nussig, süss, himmlisch riecht. Ich wünsche dir, dass du dich daran das nächste Mal erinnerst, wie du mit jemandem anstossst. Das, was du tagtäglich schluckst, hat das Potenzial, irgendwann tatsächlich Wein zu werden. In diesem Sinn, aufzuleben. Auch da. Untertitelung des ZDF, 2020